3 3 6 15 Ohne Scheiß, Hadi, so ein Teammate will ich kotzen Ja, da kotze ich auch echt, ey Vor allem bei der 1.3 hat der Mongo Alter, Peter, wie kann man das denn verkacken? Ja, Peter, kann er nix, ne? Das war in der Tat nicht so gut Wie kann man das denn verkacken? Ja, ich sag Peter, wie kompetent bist du eigentlich? Der war wirklich leider nicht allzu kompetent Kein Problem, ich bin gerne Schauerbester Was willst du von mir? Gar nix Alter, ohne Spaß, Hadi, ich hab nur ein Furz-Gefiz gehabt Alter, aber dein Maul, Leute! Halt doch die Schwester, ey! Fuck, ey, auf der Brücke! B, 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 beide, B, beide, B Leute, du bist so ein König einfach nur, das ist so feil Wenn dir die Dinger auspackt, dann wird echt gefistet, ohne Spaß Was ist denn hier denn das hier? Der ist auch... Jawoll! Ohne Spaß, ganz ehrlich Dennis, wenn du solche Runden abziehst, dann kannst du gerne besser sein Ich halte doch die Presse, ey! Ich will nicht mit dir reden, du steckst einmal gut Peter, spring rückwärts die Treppe runter Ich weiß, dass du grad so ne PMS-Phase hast, Dennis, ist es in Ordnung Ja Boah, wie ärgerlich das ist, ohne Scheiß Ich hab doch gesagt, ich schmeiße noch nen Ball in die Fresse, der Lutscher Ah, ich hab den immer mit der Samtex getroffen, aber leider nicht getötet Ach, das kann doch nicht wahr sein, der ist bei B Ah, was könnte der da wohl nur machen? Oh, sterben! Oder auch nicht Boah, Bram, ey, ganz ehrlich, das war aber richtig nut-like von dir Ja, warum bist du denn nicht umgefallen? Ich werd kein Zepp sein! Punkt! Das war nur Lack, das war alles, ey War einfach schlecht von Bram Ach, du kannst gar nix, Jay, weißt du? Jaaa, weißt du, hast du einmal große Fresse, hast du drei Runden in die Eier Rett erst mal drei, wo hab ich einander der Beste Genau, da hab ich einmal große Fresse, so sieht's aus, ey Weißt du? Weißt du? Hörst du einmal große Fresse? Nein, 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 nein Dann kannst du, ey Ich stopf dir gleich schon das Maul, Junge Scheiße Machst du den Runner oder was? Naja, scheiße auf der Brücke Der sitzt wieder auf der Brücke Boah, war das schlecht, Bram, ey, du bist so schlecht Scheiße! Du kannst nix, ey, du bist so ein verkackter Lutzer, ja? Das Einzige, ob du kannst, ist die Sohle meine Schuhe ablecken Wenn ich auf dich drauf trete, du kleine Ameise Deine Schuhe können nicht mal... Ja, eine Sohle, Junge Deine Schuhe sind durchlöchert wie ein Schweizer Käse Ja, weil du schon so oft angekaut hast, weil du unter meinem Niveau bist, ja So einfach ist das, ey Weißt du, 9-11 meinte dicke Eier haben zu können, ey Kann nix, kann der Ich bumst deine Mutter, ich mach dich frisch Die sind bearbeitet Alter Schwede Kleiner Frischling, komm her Komm doch, komm, gibst mir Ja, komm, komm, Ramm Ich weiß genau, dass wir hier gleich gucken, verdammt Ja Geht euch doch alle Ach verdammt Nach von wo komm der Nach von da vorne Oh, nicht geflasht Das ist ja der Wahnsinn So, erst mal die erste Nutte weg Jetzt dreh dich, du Stück Scheiße Boah Boah Ja Das ist ein Scherz Ja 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 Alter, ohne Spaß Der kam so schnell um die Alter, der kam so schnell um die Ecke geflogen, Junge, ey Das war ja der fliegende Tod Ja So Boah Bram, in your face Der hast du mal rumgelackt Der hast du mal rumgelackt Deine zerkauten Schuhe kannst du Hardy zum Fraß vorwerfen, nicht dem J Nicht dem, ich weiß nicht wer mich selber heiße Den muss ich erst drüber nachdenken Oh Gott Ja, du nicht Du bist ein Stinker Alter, das gibt's nicht Beide B oben Da kam der zweite Junge Boah, du schlecht, du bist so schlecht Ihr seid so schlecht Ihr seid so schlecht Ihr seid so scheiße Ihr seid so Kacke Ihr seid so schlecht Ihr seid einfach eine Kacke Bram hat so eine große Fresse einmal, ja, und der wird richtig gemorscht Ja, von wem denn? Von deiner Oma vielleicht, ja? Wenn der mit den Rollator über meine Schuhe fährt Ja, oah, oh, jetzt kommen aber die richtig harten Sprüche raus Ja, immerhin habe ich immer Verschieden Umso schlechter du wirst, umso geilere Sprüche kommen bei Bram Der wird richtig gemorscht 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 und mir tut der hals schon weh warum scheiße fressen das ist jetzt peter du bist so ein säufer er sitzt hinterm tresen wie so eine nutte ja einfach nur so gibt mir den bram gibt mir das stück scheiße ich erhebe die hand wieder nach oben die rechte hand oder was genau so sieht aus dem bram der ist mittlerweile besser als bram ist einfach nur schlecht er kann gar nichts ohne scheiß als ob der server bester wäre da kann er von träumen nachts machen kann server besser wenn ich nicht dabei bin bei den battles aber nix da waren also haben ja ein kopf nach dem anderen haus daraus ist das gut wo jay macht doch nicht so kompliziert ja genau stell dich doch einfach weiter wie schnell ist denn der junge der ist wie so ein wie so ein slenderman er ist gerade noch da liegt er dann ist er oben im haus dann kann er wohl echt nicht wahr dass er einfach war aber bleiben können und da bleibt er ist der hammer hätte kompletter bitte bitte tun wir den gefallen streng dich an und fickt den bram noch weg mach ihn zum letzt platziert und bitte das wäre so eine genugtuung das schaffst du einer im gym oder lang zwischen zwischen dem thema da ist mit die baa da ist oben gewesen nice modelle simtix sind so glücklich einfach nur das ist der hammer brande bist so ein geiler wichser war nicht besser als da wollte ich gerade sagen jetzt gibt es noch ein richtig geiles und da sind schon vorbei man so eine emotionale runde hier ja aber wer war wie das jetzt brauchen wir noch jemanden der nicht 29 hat dann wird es noch das ist schon stark vielen dank für zuschauen bis zum nächsten mal